Jo, liebe Reisemobilfreunde und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ja, es ist Tag 11. Wir haben sehr gut genächtigt hier und jetzt sind die Wolken auch ein wenig verzogen. Schaut sehr schön hier aus. Es ist aber sehr windig, aber die Natur, das ist natürlich fantastisch hier auf Senja. Unglaublich. Ja, unser Weg soll uns jetzt mal Richtung Lofoten bringen. Erstmal entsorgen, versorgen wieder. Die normale Geschichte, soll was kommen die nächsten paar Kilometer. Und ja, sehr schöner Platz, aber manche Leute können es einfach nicht lassen. Kommen her und schmeißen den Müll her und fahren weg. Und dann brauchen wir uns natürlich nicht wundern, wenn dann irgendwelche Schilder dort stehen, Camping verboten. Ich weiß jetzt nicht, ob das vom Camper kommt, schaut nicht so aus. Ja, ist egal. Müll schmeißt man nicht in die Natur, fertig, egal ob es vom Camper kommt oder nicht vom Camper. Es ist einfach assi, ja. Also wir haben gefrühstückt, wir haben Kaffee getrunken, frisch geduscht, frisch rasiert, Leute, ja. Ich schaue wieder normal aus. Ja, es war ziemliche Arbeit in einem Kastenwagen, ja, wenn man sich rasieren muss und gucken und machen und tun. Es ist halt nicht wie zu Hause, aber es funktioniert alles perfekt. Und wir machen uns jetzt mal langsam wieder auf den Weg. Wir wollen zu den Lofoten, also auf geht's. Wenn uns da einer entgegenkommt, wird es eng und da kommt, glaube ich, auch einer. Und jetzt wird es witzig, ich möchte dann so nah an die Wand fahren, ja, das ist ja Gestein. Da ruppel ich mir die ganze Seite auf. Der muss jetzt warten. Ja, aber es geht, da ist eine kleine Einbuchtung. Und dann kommt man vorbei. Ja, und wenn man halt nicht diese Einbuchtung hat, dann kommt man nicht vorbei. Dann wird es eng, wie ihr seht. Und dann muss vielleicht einer zurückfahren. Ja, wir sind fündig geworden. Hier gibt es eine Entsorgungsstation, ein kleines Häuschen, Frischwasser, Toilettenentsorgung, ja, sonst nichts. Es ist ein Kanal, da kann man halt seine Fäkalien reinkippen. Ich denke, da kann man auch das Grauwasser reinlassen. Und ja, so schaut es dann aus. Wir stehen jetzt extra so da, weil wir noch Frischwasser tanken wollen. Und das Frischwasser ist nämlich hier um die Ecke. Und ich zeige euch das mal mit der Toilette. Also Kanal auf. Und einfach reinkippen. Dann ist hier ein extra Anschluss für Toilettenwasser und ein für Frischwasser. Das zeige ich euch auch noch. Ja, da kippt man die Fäkalien rein, zieht es hoch. Rein damit. Und der Matti holt schon mal mit der Gießkanne sein Wasser auffüllen. Wir machen es natürlich wieder mit dem Schlauch. Wir sind natürlich die Kompressorleute. Genau, du trägst ja gern Gießkannen, habe ich schon gemerkt. Hier ist Toilettenwasser, nicht verwechseln, wenn ihr hier seid. Steht auch hier. Ja. Stromanschluss für was auch immer. Wollt ihr hier campen gehen? Keine Ahnung. Und hier ist eben dann Frischwasser. Und hier ist es einfach nochmal gezeigt, wo ihr eure Fäkalien hinkippt. Ja, das war's. Und wir füllen jetzt noch Wasser auf und dann geht's schon weiter. So, während die anderen jetzt noch Wasser auffüllen und die Toilette entsorgen, bin ich schon mal vorgelaufen. Ja, und guck mir das hier an. Die Schiffe, wie sie hier stehen. Also das Bild ist schon göttlich, ja. Schaut echt gut aus. Wahnsinn. Und wenn man sich umdreht, der Kontrast, die Baustelle. Aber auch hier das Gebirge. Genial. Ja, also ich gebe mir jetzt wirklich Mühe, die Kamera gerade zu halten, weil die hat ja keinen Anti-Schock. Und wie ich es ja im vorgehenden Video gesagt habe, ist mir der Gimbal verreckt. Also ich bin jetzt kein zittriger Mensch, ich habe keinen Parkinson, aber bei der Kamera merkt man jede Erschütterung. Deswegen habe ich ja den Gimbal gekauft damals für die Kamera. Ich hoffe, es passt. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da, schreibt es mal in die Kommentare, ob es euch so passt. Ich kann jetzt natürlich kurzfristig keine andere Kamera besorgen, ja. Deswegen muss ich jetzt gucken, dass ich damit irgendwie zurechtkomme. Aber das schaffen wir schon. So, der Tunnel, der ist natürlich jetzt recht witzig. Ja, da sind links und rechts die Stickel drin. Maximalbreite 3 Meter. Sind ganz kleine Einbuchtungen hier immer, aber wenn da einer entgegenkommt, gibt es keine Chance. Man muss einer zurückfahren oder warten, je nachdem, wenn man es von Weitem sieht. Sonst hat man keine Chance. Ich glaube, da kommt einer. Jetzt kommt hier links eine Einbuchtung, ja, und schon bleiben sie stehen, dass derjenige in die Einbuchtung fahren kann. So wie ich jetzt auch. Ja, dann muss man warten. So ist das.
Ja, wie ihr merkt, muss man ziemlich lang warten, von Weitem halt schon gesehen, ja, dass einer kommt. Da muss man halt ein bisschen mitdenken, wenn man durch so einen Tunnel fährt. Ja? Und nicht einfach stur drauf losfahren, so wie es manche machen, sondern sehen, okay, da ist eine Einbucht und bleibe ich stehen und warte. Und weiter geht's. Okay. Ja, wir haben noch eine ganz kurze Rast hier gemacht auf Senja und haben diese Aussichtsplattform entdeckt. Und ich glaube, die ist genau an der richtigen Stelle. Und da gehe ich jetzt mal hoch, so wie die zwei. Ja, und mache Fotos. Und die könnt ihr auf Instagram besichtigen. Besichtigen. Richtiges Deutsch. Vielleicht nehme ich auch die Kamera, meine andere. Ja, das kann ich auch machen. Dann blende ich euch das ein. So, mit Anlauf. Der Mann mit der Höhenangst. Ja, der Mann mit der Höhenangst. Oh. Geil. Ist das ein Foto? Ist das ein Foto? Geil, ja, ich muss. Hast du ein Ding gemacht? Panorama, ja. Ja, ich mache auf jeden Fall auch noch jetzt gleich. Scharf, echt. So, jetzt mache ich ein paar Fotos. Genug gefilmt. So, Fotosession beendet. Nur die zwei kriegen wieder nicht genug, ja. Matti und Britta, die wollen jetzt natürlich noch mehr Fotos hier machen. Da muss man sich jetzt brav anstellen. Ihr seht, das sind ganz viele Leute. Und jetzt wird noch gepostet. Ja, dann lasse ich nur noch ein bisschen Foto machen. Wir warten halt noch 2-3 Minuten und dann düsen wir los. Jetzt ist der Parkplatz übrigens voll geworden. Eine Stunde später. Da stehen jetzt schon ein paar Fahrzeuge, die wollen alle wieder übersetzen. Wahrscheinlich alle Richtung Lofoten. Matti steigt mal aus. Ich glaube, wir gehen auch mal vor. Vielleicht muss man die Fähre nämlich buchen und bezahlen. Also dann gehen wir mal vor. Hier gibt es Informationen, Preise. 38,91. Schmannet, Alter. Wir werden echt arm mit einer Fähre, ich sag's euch echt. Alle Tage. 13 Uhr, in einer Viertelstunde. Ah ja. Jetzt vergleichst du mal, wir werden arm mit einer Fähre. 91 da. Aber die Landschaft ist schon grandios. Wahnsinn. Ne, was labert denn ja? Nix 91. 114. Oder hast du 20% Rabatt? Also ich nicht. Wo denn? Ja? Ah. 114 Euro. Und ich? Ja, hier. Und ich 48. So. Bis 15. August. 13 Uhr, 2 Stunden. Wöllefjord und das ist das Ziel auf den Lofoten. Ja, hoffentlich ist das eine größere und wir kommen alle mit, ne? Ich denke mal, dass die Spuren reichen, oder? Wenn das Ding voll ist, ist die Fähre voll. Volle Spuren, dann ist die Fähre. Gut, dann warten wir mal auf die Fähre. Ja, wir müssen jetzt wieder gut 1,5 Stunden auf die Fähre warten. Ja, und dann nutze ich natürlich die Zeit. Laptop auch hochladen und ja, Video schneiden. Dass ihr auch Material kriegt, dass ihr was zu gucken habt, was wir so treiben. Und das nächste Video, was ich jetzt schneiden werde, ist übrigens das Nordkap Video. Also wie wir am Nordkap ankommen. Und das habt ihr ja logischerweise jetzt schon gesehen. Ja, und da arbeite ich jetzt dran. Und das mache ich jetzt. Und solange bis halt die Fähre kommt, solange mache ich jetzt darum. Eine Stunde später. Die Fähre ist angekommen. Wir stehen jetzt da. Also die Fähre ist schon gelöscht. Also die Fahrzeuge sind runtergefahren. Und irgendwie geht es jetzt nicht voran. Hinten hat sich eine Riesenschlange schon gebildet. Jetzt hoffen wir trotzdem mal, dass wir alle noch schön drauf kommen. Wir waren ja rechtzeitig da. Ja, ich mache jetzt auch mal einen Motor, glaube ich, an. Weil alle irgendwie den Motor jetzt anmachen. Motorrad laufen. Neben die Motoren laufen.
Und jetzt schauen wir mal, wie wir das machen. Kassiert er ab? Ist da einer, wo abkassiert? Kann das sein? Scheint so. Okay. Dann kann man direkt da ein Ticket kaufen. Da läuft er rum, seht ihr den? Der rennt da rum mit seinem Tablet und guckt halt, ne? Und dann kassiert er ab. Ne? Kann man mit Karte wahrscheinlich bezahlen, alles. Keine Ahnung. Ja? Ich sehe den jetzt gerade. Wenn ich das Video mache, habe ich den gesehen. Gut, ich werde euch berichten, ob der abkassiert hat. Ja, das wäre natürlich geil. Ja, dann wäre das schon erledigt. 1 Minute 37 Sekunden später. So, das war einer zum Abkassieren. Der hat mich jetzt abkassiert und der kam her, sagt zu mir, ja, hello. Und wie viele Personen? Ich so, ja, eine Person. Und ja, dann habe ich ihm meine Kreditkarte gegeben. Der steck rein, Kundennummer ein. Kommt, der Kassenzettel steht drauf 48 €. Also ich habe jetzt ein 6 Meter Fahrzeug bezahlt. Ist okay. Er hat mich nicht gefragt. Er hat einfach gesagt, Kreditkarte rein, tschüss, ab. Ich habe die Quittung da, bezahlt, fertig, erledigt. Und damit ist für mich das Thema durch. Ja, kann ich ihm leider nicht helfen, wenn er mich auf 6 Meter abkassiert. Dann ist es so, ja. Aber ich denke, wir passen trotzdem drauf, auch wenn ich 40 cm länger bin, ja. Wir werden es ja gleich sehen, wir fahren ja gleich drauf. Ja, wir sind jetzt auf der Fähre angekommen und da stehen einige noch draußen, die leider warten müssen. Oder glaubst du, kommen noch alle drauf? Zuversichtlich? Nee. Ich auch nicht. Wo ist denn der Helge eigentlich? Der steht hinter dir. Nee, vor mir ist er. Der Helge? Ah, vor mir. Ah, ich meine jetzt als Person. Ja, Nicht das Auto. in seinem Auto. Sind die noch im Auto, ja? Also die Aussicht hier ist schon geil. Und jetzt verlassen wir natürlich Senja und setzen über zu den Lofoten. Und dann gucken wir mal, was uns da wartet. Ich denke, ist auch sehenswert. Und die Kamera habe ich auch dabei. Bilder einfach. Schauen wir mal. So, ja, irgendwie können sie uns auch schlechter erwischen. Ja? Wir haben wieder das beste Wetter erwischt und haben nichts auf der Fähre, auf den Übergang. Können wir uns schön oben draufsetzen und können uns den Fjord angucken. So eine Senke wäre, das sieht ja auch mal fett aus. Das ist natürlich mega, mega. Ja, und die machen nur Insta-Fotos, die zwei da vorne. Ja, die kriegen gar nicht genug. Ja. Ja, der Wellengang ist jetzt schon ein wenig arg heftig. Jetzt hoffen wir, dass sich das ein bisschen beruhigt, weil sonst Haben wir keine Spiegel mehr in den Autos. nicht nur das. Nicht nur das. Geht schon krass. Toiletten geleert haben, das ist jetzt überschwappt. Wir rennen auf einmal ganz wieder Richtung Toilette da. Jetzt ohne Witz. Oh ja, tatsächlich. Wo laufen die denn Ja, alle? ja. Nee, die Reling, die sind alle am Reiher da. Jetzt werden die Fische gefüttert. Ja, ja. Naja.
Einfach nur Luft holen, immer auf den Horizont konzentrieren. Ich kann mich kaum richtig auf den Beinen halten. Aber jetzt fahren wir gleich in den Hafen rein, Gott sei Dank. Es wird Zeit. Wir haben einen ziemlich harten Seegang, sag ich mal. Oder harten Wellengang, sagt man, glaube ich, dazu. Muss mich ein bisschen konzentrieren. Puh. Ich bin ja schon Fähren gefahren, ja, aber große Fähren. Da merkt man das nicht so. Aber hier werden wir ganz schön durchgeschüttelt. Ja, 10 Minuten glaube ich noch. 10 Minuten, Viertelstunde sind wir da. Gott sei Dank. Wir haben die Überfahrt überstanden, ohne uns zu übergeben. Und ja, jetzt langsam müssen wir mal runter in den Rumpf. Zu den Autos. Ich glaube, dass wir nämlich jetzt... Ja, da vorne stehen schon die neuen. Wir müssen runter. Von daher ab, runter in die Autos rein. Und auf Land haben wir das auch hinter uns, ja, diese Fährfahrt. Hinter mir ein sehr schöner Leuchtturm. Ja, wir sind gerade vom Boot runter. Wir sind immer noch in Antenes. Ganz blödes Wort, Antenes. Da steht dieser schöne Leuchtturm. Oh, Helge möchte gerade Foto. Will er ins Bild laufen? Kann ich weiterlaufen, ja? Wisst ihr, danke an die Zuschauer, dass sie gewartet haben. Ne? Na. Dann laufen wir da hoch. Die ist auch schon oben. Gehst du jetzt hoch geht's da hoch in den Leuchtturm oder was? Ja, keine Antwort ist auch eine Antwort. So schaut es dann aus, wenn man den Weg hochläuft zum Leuchtturm. Und der Matthias hat gerade eben gesagt, 100 Grund. Keine Ahnung, was das hier heißt. Bahn. Toll, weiß man nicht, ne? Keine Ahnung. Schreibt's mal in die Kommentare. Schreibt's in die Kommentare. Du kennst dich langsam aus, ja? Ja, der Matthias wird auch noch YouTuber, glaube ich. Wir haben schon dieselben Mützen auf. Ja, da ist es zum YouTuber nicht mehr weit. Heute geht der Winter, oh Mann. Oh, krass. Heili, setz mal auf die Kugel da. Mach mal ein Bild. Setz mal auf die Kugel. Das ist die Mini-Nordkap-Kugel oder was? Aus den Lofoten. Kamera läuft mal schnell hoch. Ich gehe da jetzt einfach mal hoch. Frag mal nach, du kannst ja auf Instagram, dann bist du mit denen schon verbunden, siehst? Ja, denke. Ja, die haben halt den eigenen Instagram-Kanal. Scannst es, dann bist du halt drauf. Ne? Zahlen oder was? Der Group? No Group. Er hat ja gleich Group-Preis gemacht. Der hat schon aus dem Fenster geguckt, der hat schon gegeiert. Ja klar, der ist aufs Geld angewiesen, Touris haben quält. Ja. Mit der Weitwinkel kriege ich es eh nicht gescheit drauf. Ich hätte mal eine andere Kamera holt sollen, das Auto jetzt. Weitwinkel kriegst du da hinten gar nicht drauf. Nicht so schön. Nicht so schön. Ne? Beste Bilder. So ist es. Oder Instagram, wisst ihr Bescheid. Irgendwann später. Wir haben einen Schlafplatz gefunden. Hier gibt es Haufen Fliegen. Fliegen voll ums Gesicht rum, aber damit muss man, glaube ich, leben. Immerhin, die ganze Kamera ist schon voll Mucken. Wahnsinn. Ja, wir haben uns jetzt hier hergestellt. Wir werden den Abend genießen, hoffentlich. Denke ich. Außer die Mucken kommen ins Auto rein. Dann wird es nicht witzig. Kannst mit einem Schlappe rumlaufen. Ja. Du hast ja ein super Fliegengitter. Das, wo kaputt ist, das habe ich meinen Leuten noch gar nicht gesagt. Also mein Fliegengitter hat einen Geist aufgegeben. Mir ist die Schnur gerissen. Ich kann sie zwar noch bewegen, die Fliegengitter, aber ich will es jetzt ganz oft machen, weil bei jedem Mal ziehen geht die Schnur weiter raus und irgendwann geht die Tür nicht mehr. Und dann habe ich verschissen. Und deswegen kann ich jetzt nur durchs Fenster kommunizieren. Ja. Scheiße. Na gut. Dann musst du halt drin bleiben, währenddem wir hier unseren Gelüsten frohen. Ich würde sagen, ihr macht hier mal Feuer, dann sind die Mucken gleich weg. Ja. Dann würde ich sagen, dann sammeln wir schon mal Feuerholz, damit wir Feuer machen können. Da hinten kommt schön Regen. Dann ist es wieder aus. Ja, und die Mucken sind auch weg ins Regnen. Ja.
denn? Das ist alles Fliegen, wa? Ja, ja, aber wie viel? Gleich immer so massig, ey, dass das nicht irgendwie in normalen Verhältnissen immer steht, ja? Einmal ewig viel schnacken, jetzt ewig viel mucken. Immer schön extrem. Ja, nicht wie bei uns 12. Was meinst du? Wir haben doch nur 4 Monate im Jahr. Ja? Der Polarsommer ist ja nur 4 Monate. Ja. Hopp, schnappe mal wegen. Fress dich mal durch. Wir hätten sogar eine Sitzgelegenheit, aber bei dieser Muckenblache setze ich mich da natürlich nicht hin und frühstück oder so. Das war ja zu geil mit dem Strand gegenüber, ey. Also geiler ging's. Ja, das war geil, ne? Das war ja, da wäre ich morgen früh. Also wir sind an einem Spot vorbeigefahren, da hätte gegenüber wäre da ein Strand gewesen. Hätten wir einfach nur runterlaufen müssen und dann hätten wir unser Wasser gleich gehabt mit einem schönen Sandstrand. Sind jetzt aber weitergefahren und jetzt stehen wir halt hier ohne Sandstrand, aber mit Mucken. Nachdem wir so geplagt werden von den Mucken, ja, hat der Medi sein Schwedenfeuer rausgeholt. Das er aus Würzburg übrigens noch hat. Falls ihr das Video gesehen habt, der hat es vom Helge in Würzburg überreicht bekommen. Ich weiß gar nicht, war das im Video überhaupt zu sehen? Weiß ich jetzt gar nicht. Ich weiß auch nicht. Und das hat er jetzt mitgefahren bis zu den Lofoten, übers Nordkap. Ja? Der fährt schon direkt zu den Lofoten. Wir fahren schon übers Nordkap zu den Lofoten. Ja? Und jetzt heißt es anzünden. Wie magst du das auch mit Anzünder oder was ist das? Das sind so biologische Wachsdinger. Und die brennen schneller oder wie ist das dann? Hier, ich habe die Dinger jetzt auch mit. Was hast du mit? Ja, ja gut, die Grillanzünder. kannst du auch reindrücken, ja. Das ist egal, die kannst du noch ein bisschen formbar. In einem Stein und klopfst, ne? Ja, genau. Genau, Bröselböse. Extra mitgebracht noch. Vielleicht ist das nur das Flüssige. Ich hatte es in der Bio-Version mitgebracht. Du denkst halt an die Umwelt. Ne? Ja. Das schöne Norwegen. Ja, Ist das hier kein Bio, das Was da liegt? das ist aber nicht von dir. Nee. Guck hin, die Leute schmeißen ihr Bio. Aquacam. Ja, das ist die Bio, ne? Die Toilettenbio, ne? Ja, das darf man dann überall hinschmeißen. Ja, genau, wenn es Plastik kommt. Draufsteht, kannst du alles reinschmeißen. Das Plastik da drumherum, das ist auch Bio. Ist alles Bio, alles Bio. Aber der Medi ist ja da und der entsorgt es. Sind die Viecher raus? Komm mal das. Voll die Mutanten kommen da raus. Ja, lass die drin, ey. Ich will jetzt wissen, wie das mit dem Feuer geht. Ich auch. Ob das funktioniert. So wie in Würzburg das letzte Mal. Ja, ist klar. Da raucht's hier. Aber wenn es raucht, sind die Mucken weg. Heute soll es rauchen. Und wahrscheinlich, heute brennt das astrein ab, ja, ohne Rauchen. Ja. Und heute muss es echt rauchen wie die Sau. Und dann sind die Viecher nämlich erstmal weg. Dann machen wir schön die Räucherung und dann sind wir ein bisschen allein. Nachher kommt der fette Sack da oben drauf. Genau. Kann der da Ja, wenn größer macht die Feuerstelle, klar. Da liegt da noch was. Der ist doch pitschnass. Warte mal, der ist aber, glaube ich, der schaut furztrocken aus. Immer erst gucken, was drunter ist. Da ist nur ganz wenig nass. Guck, Machen wir den. der ist furztrocken. Machen wir die Beile nachher raus. Oder der gefällt. Da hinten liegt auch noch Zeug. Da ist auch Feuerstellen, machen über Feuerstellen. Hier scheint viel Ja, los wegen zu den sein. Mücken auch. Pass mal auf, wer heute Abend noch kommt. Ja, Aber hier ist besetzt. Wir sind da. wir haben unsere Ecke. Genau. Ja. Überall Feuerstellen. Gucken, ob da ein Elch irgendwo oben ist. Und ja, genau, dass der runterrennt, ja. Und die Feuerstellen sind logischerweise dafür, denke ich mal. Ja, weil die Mucken sind ja echt extrem und dann macht hier jeder sein Feuer. Und dann ist es auch mit einem wenig erledigt mit einer Viecher. Die reinkippen, anzünden und an und erstmal wirken lassen. Einziehen kann. Ja, aber das verdunstet, wenn es zu lang wartest. Ne? Das ist ja so ein öliges Zeug. Ach so, okay. Mal einziehen lassen, das kurze trockene Holz. Ich denke, das reicht. Jetzt das zum Thema einwirken lassen. Helge wollte es einwirken lassen, Medi sagt sich nichts. Das habe ich ja gesagt, verdunstet. Ne? Ja. Das verdunstet. Und jetzt schön brennen und jetzt verpisst euch hier Mucken. Genieß es. Guck mal, was ein Ausblick. Ja, aufs Wasser, gell? Ja, genial. Wahnsinn. Genial. Ja, mit der Kamera seht ihr das jetzt nicht. Aber man guckt da über die Wiese und kurz danach kommt schon das Wasser. Oh, jetzt geht's ab. Schön die Strahlungswärme. Was verbrennt dein Pulli nicht ab, Alter? Am Feuer stehen bleiben, da sind die Mucken weg.
Mach das da vorne, der ist zu nass. Ja? Oder? Ja, morsch ist er. Und halt die Finger weg. Morsch ist er. Ich sagte, das dauert lang, bis hier ein Rettungswagen kommt. Du bist doch einer davon. Nee. Ich hab Urlaub, Freund. Okay. Feierabend. Hast du die Köfferle dabei? Oh, leg's mal in die Sonne, kannst trocknen. Ja, genau. Nee, ums Feuer rum, dann kann das schon mal anfangen zu trocknen. Genau. Boah, das beeindruckt die Viecher gar nicht hier, was wir hier machen. Helge kriegt den noch klein. Auf jeden Fall. Ja, hier mit dem Ding jetzt hier. Ja. Gutes Werkzeug dabei. Wahnsinn. Perfekt. Wahnsinn. Ja, also die Muggenplage hat sich erledigt. Ja. Und das liegt daran, dass das raucht wie Sau, aber das ist gewollt. Und wirklich, seitdem das raucht, haben wir jetzt eigentlich keine Muggen hier mehr. Ja, das hilft wirklich. Wahnsinn. Ja, das stinkt zwar wie die Pest. Ja, das zieht in meine Karre rein. Aber ich habe den Lüfter hinten an, das zieht es hinten wieder raus. Von daher ist es jetzt mal gut, aber natürlich wird der Geruch heute Nacht mich begleiten. Jetzt kommt dann ein Lüfter. Ja, ein bisschen mehr. Raucht zu viel. Ja, dass er ein bisschen mehr Flamme kriegt. Ja, aber gegen die Muggen hat es geholfen. Ja. Du bist auf Holzsuche? Was ich finde, bringe ich mit. Wir sind nicht alleine. Nicht? Da ist noch ein Haus. Da hängt ein Briefkasten. Echt? Oh, die Metti-Technik. Ja, ja, das hat er sich abgeguckt. Ja, mit den Augen stehlen. Aber es funktioniert, ne? Das hast du gut gemacht. Gut entdeckt. Ja, jetzt warten wir mal ab, was das Feuer so gibt. Danach stinkt wieder alles nach Rauch. Ne? Egal. Das gehört dazu. Nein, doch. So, der Tag geht jetzt auch zu Ende. Und ja, der Helge feuert jetzt nochmal richtig nach. Dass wir schön warm haben. Schönes Feuer haben. Dunkel wird es ja sowieso nicht. Ja. Wir haben auch Wasser dabei zum Löschen. Ja, natürlich. Klar. 300 Liter. Ja, genau. Nicht nur das und Wasser, Feuerlöscher habe ich auch gesehen. Ne? So, wenn euch das Ganze gefallen hat, dann lasst einfach mal einen Daumen nach oben da. Ja, schreibt was in die Kommentare und ich würde sagen, wir sehen uns auf jeden Fall im nächsten Video, weil morgen geht es weiter Richtung Lofoten und mal gucken, was passiert. Ja, ich bin raus. Ciao.